Und da wohnt die, oder wie? Ja, Moment einmal. Moment. Die Sophia Carlton. Die war doch so gemein zu unserm Korl. Pass auf, Korl, geh mal um da. Im Moment is er doch e bissel in Randalierlaune. Und die hat so e schönes Auto, gell? Aber nimmer lang. Wer is das? Der Silver Racket. Sag mal, hat die so viel Liebhaber oder wie? Weil die alle kommen? So, jetzt pass mal auf. Die hat nicht länger e Auto. Ja, Korl, ich tät da nicht gehen. Und bam, weg war's. Das war's mit dem Auto. Alter, schau mal, was da für Schrottteile gibt. Das is doch sehr geil. So, aber jetzt reicht's, glaub ich, mit dem Unfug, oder? Weil sonst, glaub ich, sperren sie uns wirklich nei. Auf jeden Fall hat die Sophia kein Auto mehr. So, der Mikey, was treibt denn der? Er schaut aus dem Fenster. Warum? Draußen gibt's außer einem Abfalleimer und einem Briefkasten nicht wirklich was. Aber er kann eventuell penner gehen. Achso, das tut er automatisch. So, die Carla stinkt. Das wollen wir natürlich nicht, also ab in die Duschen. Was ist das für e Katz? Willi? Hau mal den Ding davor da. Den fetten Kater. Achso, der haut also los ab. So, was treibt er denn jetzt? Nickerchen mache. Warum geht er denn nicht richtig schlafen? Er fühlt sich angesenkt. Ja, das kann ich ihm nicht verübeln. Jetzt pass mal auf. Jetzt haben wir ja so viele Schrottteile. Jetzt könnt ma doch, Moment einmal. Die ganzen Teile, jetzt haben wir über 3000 Schrottteile. Können wir die da rein tun? Oder Moment. Alter, die können wir verkaufen. 6000. Ja, Hammer. Also, wir haben jetzt eine gute Geldeinnahmequelle, oder? Wir ziehen einfach sprengend durch die Nachbarschaft. Alter, was ist denn das da? Unser Baum ist kaputt. Ja, Carla. Das ist nicht gut. Der ist doch gleich mal abschminken mit Kaffee trinken. Da war's ja nicht grad sorgsam draußen, oder? Im Garten. Unser schöner Apfelbaum ist hin. Und das, was war das da? Tomaten. Was? Zeugen berichten, Karl Huber hätte Gegenstände zerstört. Stimmt doch gar nicht, oder? Der Karl war immer daheim. Aber ich hab mir schon gedacht, dass ihn irgendwie einer gesehen hat. Vor allem der Lincoln. Wahrscheinlich werren mer jetzt dann irgendwie, weiß net, Strafe zahlen müssen. Aber wir haben da leicht die Kohle verdient, gell? Zwei Autos in die Luft gejagt und dann gleich mal ein paar tausend Simoleons abgeräumt. Alter, was ist denn jetzt los? So, pass auf, wir brauchen einen neuen Apfelbaum. Und das war Tomaten, pass auf, Tomaten haben wir im Moment. Moment, was hab ich denn da gepflanzt? Moment, Tomate gehört doch da her. Und ein Apfel gehört da hinten hin. Säubern. Alter, jetzt bin ich da schon irgendwie. Der Karl wird kriminell, gell? Da haben wir auch noch ein paar Autos. Ja, pass mal auf. Schließlich müssen wir irgendwie Kohle verdienen. Angst im Dunkeln. Die Angst vergeht ihm gleich. Weil wir jetzt Angst und Schrecken verbreiten. Da ist auch noch ein Auto. Alles weg damit. Oh, Moment einmal. Karl, du darfst dich zusammenreißen, jetzt kriegen wir gleich eine Strafe. Ja, das kommt gut. Das kommt ganz gut. Jetzt werden sie uns wahrscheinlich wirklich gleich verhaften. Wer ist denn das? Paparazzi. Und der schaut uns nur zu, wie wir da Sachen zerstören. Vielleicht sollten wir den nochmal begrüßen, oder? Mehr als unseren Ruf ruinieren können wir ja nimmer. Ja, da ist der, fotografiert uns noch. Pass auf, vielleicht möchte er noch was sagen. Jetzt, glaub ich, müssen wir uns wieder ein bisschen zusammenreißen, weil sonst, meine ich, kommt wirklich die Polizei. So, die Carla muss einmal pennen gehen. Ach so, sie kann nicht, weil sie dicht ist. Also vom Kaffee her. Jetzt kann man uns ja fast überlegen, wenn wir so viel Kohle haben, also jetzt nicht unbedingt umziehen, aber vielleicht einmal in den Urlaub fahren, oder? Das könnten doch alle mal vertragen. Ich würd sagen, das wär gar nicht so verkehrt, oder? Wenn wir Urlaub machen. Ja, Alter, du brauchst bloß ins Bett gehen. Was geht denn mit der Katz ab? Und sie ist zufrieden, oder wie? Moment, wo is denn unser Kaffeemaschine gekommen? Ach so. Gut, pass auf, sie muss einmal aufs Klo. Ja, draußen hat sich's abgepflanzt, oder? Ja. Gut, dann müssen wir uns einfach en neie Baum züchten, hilft nix. Weil der anner uns da verwelkt is. Und das Eck da hinten, das stört mich irgendwie. Also ich muss da dringend irgendwas ändern. Weil's einfach nicht gut ausschaut. Moment, was tut's jetzt? Grundstück reinigen? Ach so, sie tut da die dreckige Wäsch zusammenräumen. Können wir denn für den Karl, pass auf, können wir denn für den irgendwas noch kaufen? Er ist Jetsetter. Reduzierte Ausflugs- und Reisekosten. Gute Frage, was machen wir denn? Dann wir vielleicht belesener Reisender. Denn wir wollen ja schließlich sowieso da jetzt dann verreisen. Trifft sich vielleicht ganz gut. So, und die Carla, was hat die noch? Unternehmergeist. Nehmen wir mal das da. Vielleicht bringt's ja was. So, kann ich jetzt endlich mal schlafen gehen? Immer noch nicht, die ist immer noch unter Drogen, also unter Koffein steht die. Ich glaub, das macht's aber nicht besser, wenn wir noch gleich nochmal was reinhauen. Aber jetzt ist sie erschöpft, gell? Jetzt lässt die Energie nach. Was, der Willi hat einen Hirsch gesehen. Da hinten springt er rum. Ja, der ist im Schlaf, oder wie? Was ist denn das da? Müll. Was treibt denn der da? Er möchte ein neues Objekt kaufen, ein neues Bett. Ja, er hat doch eins. Ja, um 5 in der Früh kommt der Eiswagen. Und wir sollten dringend mal wieder die Anna anrufen, gell? Die kommt gar nicht mehr vorbei, also die Jenny, mein ich. Sonst wird das nix mit der. Oh, oh. Ja, Zeugen haben berichtet, dass wir da was in die Luft gejagt haben. Alter, was ist denn da draußen los?